Hallo ihr Lieben, ich bin neu hier, ihr kennt mich wahrscheinlich nicht, ist ja klar. Aber ich wollte es mal probieren auf YouTube. Ich habe schon einen Kollegen, den verlinke ich euch hier unten. Der macht das Gleiche wie ich. Also ab jetzt werde ich Challenges machen. Ja, das ist das Einzige, was ich bis jetzt habe als Idee. Aber es werden Challenges kommen, zum Beispiel so wie morgen, das werde ich machen, die Marshmallow Challenge. Weiß nicht, ob ihr die kennt. Morgen seht ihr es, aber schon mal eine kleine Vorschau. Und ich werde nicht tägliche Videos machen, das geht nicht. Aber sicher genug Videos pro Woche, also nicht sehr tragisch. Und ja, das war's eigentlich schon. Ich hoffe, das Video hat euch gefallen. Ist ein bisschen ein kurzes Video und einfach so, es ist ein bisschen komisch, zu einer Kamera zu sprechen, aber ich versuch's. Und ja, dann sehe ich euch morgen. Tschüss.